Hallo und herzlich willkommen zu der etwas anderen Folge. Ich bin gerade im Urlaub an der Ostsee. Ich werde die Zeit deshalb sinnvoll nutzen und werde versuchen, die Frage zu beantworten, die mir schon sehr oft gestellt wurde. Welches Kennzeichen lohnt sich bei der Zulassung eines Oldtimers am meisten? Es gibt mehrere Möglichkeiten für die Zulassung eines Oldtimers. Ich werde deshalb in diesem Video alle Zulassungsoptionen nennen. Ich werde dabei auch alle Vor- und Nachteile unter der Berücksichtigung der Kosten darstellen. Also wenn du bereits einen, zwei, drei oder mehrere Oldtimer besitzt oder dir erst welche zulegen möchtest, dann hast du dir schon bestimmt die Frage gestellt, welches Kennzeichen für dich am sinnvollsten ist. Und da es mehrere Zulassungsmöglichkeiten für einen Oldtimer gibt, ist die Entscheidung gar nicht so einfach. Zur Auswahl steht nicht nur das Standardkennzeichen, das man beim Bedarf auch als Saisonkennzeichen nutzen kann, sondern auch das beliebte H-Kennzeichen, das auch gerne als Saisonkennzeichen genutzt wird. Als eine weitere Option haben wir noch das rote 07er Kennzeichen und das relativ unbekannte zweiteilige Wechselkennzeichen. Also es gibt viele Optionen, die ihre Vor- und Nachteile haben. Deshalb hat man bei der Entscheidung die Qual der Wahl. Und dabei möchte man bei den Versicherungen und Steuern nicht unnötig viel Geld ausgeben. Aber gleichzeitig erwartet man bei der Nutzung des Oldtimers die maximale Freiheit mit wenig Einschränkungen. Deshalb werde ich gleich alle Kennzeichen mit den wichtigsten Informationen darstellen. Und dabei werde ich meine Entscheidungen verraten und hoffe, dass im Anschluss in den Kommentaren eine Diskussion bzw. ein Erfahrungsaustausch angeregt wird. Ich werde mit dem Standardkennzeichen beginnen. Jetzt wird der eine oder andere bestimmt sagen, dass diese Option für einen Oldtimer total uninteressant ist. Diese Aussage stimmt aber nicht ganz. Es gibt nämlich Fälle, wo ein Standardkennzeichen sogar die erste Wahl ist. Und zwar bei Fahrzeugen, die noch nicht 30 Jahre alt sind und bei Fahrzeugen, die die Anforderungen für ein H-Kennzeichen nicht erfüllen. Es gibt aber sogar Fahrzeuge, die alle Oldtimer-Anforderungen erfüllen und trotzdem günstiger mit einem Standardkennzeichen fahren. Das sind nämlich Benziner mit kleinem Hubraum. Für diese Fahrzeuge kann es bei dieser Option zu einem Vorteil bei der Berechnung der Kfz-Steuer kommen. Ich habe in der Videobeschreibung eine Seite verlinkt, wo man die Höhe der Kfz-Steuer ermitteln kann. Für diese Fahrzeuggruppe ist auf jeden Fall ein Standardkennzeichen eine sehr interessante Option, die man noch mit einem Saisonkennzeichen verstärken kann. Aus den genannten Gründen habe ich mich auch bei meinem T-Modell für diese Option entschieden. Erst wenn die Restauration beendet ist und der Wagen sich in einem besseren Zustand befindet, werde ich anstreben, dass er ein H-Kennzeichen erhält. Das wäre für diesen Wagen auf jeden Fall die günstigere Lösung. Aber um ein historisches Kennzeichen zu bekommen, müssen noch folgende Voraussetzungen erfüllt werden. Der Wagen muss mindestens 30 Jahre alt sein und wenn dieser Punkt erfüllt ist, wird noch zusätzlich ein Gutachten benötigt, mit dem man bescheinigt, dass der Wagen sich in einem H-Kennzeichen tauglichen Zustand befindet. Wenn diese Voraussetzungen erfüllt sind und ein historisches Kennzeichen vergeben wurde, kommen folgende Vorteile zum Genuss. Eine Pauschal-Kfz-Steuer in Höhe von 191,73 Euro, eine Pauschal-Oldtimer-Versicherung und freie Fahrt in Umweltzonen ohne Feinstaubplakette. Das sind schon auf jeden Fall sehr interessante Vorteile für die Fahrzeuge. Dazu kommt es noch, dass man ein H-Kennzeichen mit dem Saisonkennzeichen kombinieren kann. Dadurch kann der Spaß noch günstiger werden. Also wenn man sich für ein Saisonkennzeichen entschieden hat, muss die Kfz-Steuer anteilig bezahlt werden, genauso wie die Versicherung. Das bedeutet, dass man nur für die Monate bezahlt, in denen man mit dem Fahrzeug fährt. Diese Kombination nutze ich bei meinem 230er den ich im Winter nie fahre. Deshalb ist die Kombination eines H-Kennzeichens mit einem Saisonkennzeichen für dieses Fahrzeug die beste Option. Eine weitere Option, die ich persönlich sehr interessant finde, ist das rote 07er Kennzeichen. Das ist in meinen Augen eine sehr gute Alternative zum H-Kennzeichen, wenn man mehrere Fahrzeuge besitzt.
Und hier die Übersicht der Vorteile bei dieser Option. Ein Kennzeichen für mehrere Fahrzeuge. Man darf selbstverständlich die Fahrzeuge aber nicht gleichzeitig fahren. Pauschal Kfz-Steuer von 191,73 € unabhängig von der Anzahl der Fahrzeuge. Eine Pauschal-Oldtimer-Versicherung. Freie Fahrt in Umweltzonen ohne Feinstaubplakette. Und dieser Punkt gefällt mir auch sehr gut. Regelmäßige Besuche beim TÜV entfallen. Das war die Übersicht der Vorteile. Es gibt aber auch noch eine dunkle Seite bei diesem Kennzeichen, und zwar die eingeschränkte Nutzung. Das bedeutet, dass nur folgende Fahrten erlaubt sind. Fahrten in die Werkstatt, Bewegungsfahrten, Fahrten zu Oldtimer-Treffen und Erprobungsfahrten. Alles andere ist nicht erlaubt. Also wenn man mit dieser Einschränkung zurechtkommt, wenn das kein großer Hindernis ist, dann ist es mit Sicherheit eine interessante Option. Ich muss sagen, dass ich selber schon längere Zeit darüber nachdenke, ob ich mir für meine Fahrzeuge auch so ein Kennzeichen holen soll. Und jetzt bin ich bei dem letzten Kennzeichen angekommen, bei dem Wechselkennzeichen. An dieser Stelle muss ich leider zugeben, dass ich hier für mich noch keinen Vorteil entdeckt habe. Man muss für jedes Fahrzeug die Kfz-Steuer bezahlen, genauso wie die Versicherung. Hier muss man aber noch erwähnen, dass die Versicherer sehr gerne bei diesen Kennzeichen Rabatte vergeben. Das ist also der einzige Vorteil, den ich hier bis jetzt erkannt habe. Wenn du mit diesen Kennzeichen aber andere Erfahrungen gemacht hast und weitere Vorteile entdeckt hast, die mir unbekannt sind, werde ich mich freuen, wenn ich von dir einen Kommentar zu dem Thema erhalte. Ansonsten konnte mich dieses Kennzeichen nicht überzeugen, deshalb sieht meine Begeisterung ungefähr so aus. Ansonsten gibt es ausreichend andere Alternativen, wo man die Vorteile leichter erkennen kann. Und jetzt bin ich auf dein Feedback gespannt und auf den Erfahrungsaustausch. Schreib mir einfach, wie du dein Fahrzeug oder deine Fahrzeuge zugelassen hast und wie sie versichert sind. Wenn dieses Video für dich informativ und interessant war, dann werde ich mich freuen, wenn ich von dir den Daumen hoch bekomme. Und wenn du noch mehr Videos von mir sehen willst, dann abonniere meinen Kanal. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal.